Wo macht man 100 Mio die Stunde, Simon? Also bei Level Service machst du 200 Mio die Stunde. Ehrlich gesagt, wenn du Anku farmst, im Durchschnitt safe auch. Wahrscheinlich sogar mehr. Wenn du theoretisch durchgehend Kriton und oder Dailies machen könntest, Tower Dailies meine ich aber, würdest du auch viel mehr bekommen. Beziehungsweise anteilig wären die Dailies auf jeden Fall besser. Eigentlich so ziemlich alles, ehrlich gesagt. Alles, was ich mache, basically. Also natürlich kommt es auch auf dein Level an, Simon, ja. Aber das Ding ist ja, wie schon gesagt, also um solche Beträge zu erwirtschaften, selbst als die Catcher-Material-Preise so hoch waren, hättest du unfassbar viele Catcher pro Stunde finden müssen, was einfach unrealistisch ist. Plus dann noch die Tatsache, also jetzt zum Beispiel beim Beispiel Asria oder auch Darkon 3, wenn du dich nicht komplett 100% auf Minerals und Errands versteifst, was das Ganze noch schwieriger macht, weil das sind normalerweise die, die am meisten gefarmt werden, also wo du auch die größte Konkurrenz hast, etc., hast du ja auch das Problem, dass du einfach nicht weißt, was überhaupt bei rauskommt. Vom Wert her. Und selbst bei 100 Mio wären das 50 Catcher die Stunde. Und ich meine, 50 Catcher die Stunde ist schon deutlich realistischer. Aber du musst ja bedenken, also du brauchst allein 30 Sekunden zum Einsaugen. Das heißt, 20 Catcher sind schon 10 Minuten reine Einsaugzeit. Das berücksichtigt 0 Flugzeit. Und ich würde jetzt mal behaupten, zwischen jedem Catcher hast du schon in der Regel auch nochmal mindestens 20 bis 30 Sekunden durchschnittlich. Klar sind mal 5 Catcher nebeneinander. Aber du fliegst auch mal 1 Minute ohne einen zu sehen. Beziehungsweise wirst du ja vielleicht auch einfach sagen, naja, Krasek und Guru, dafür bleibe ich gar nicht stehen oder so, keine Ahnung. Muss ja auch jeder selber wissen, aber worauf ich hinaus wollte, war einfach diese Zahl 20k. Und dann sagt man zum Beispiel, ja, das sind ja nur 100 Catcher für 200 Mio. Mag schon sein. Aber es gibt halt viele Dinge, die kannst du machen pro Stunde für irgendwas im Bereich 50 bis 200 Mio. Und das komplett sicher. Oder was heißt sicher, aber erstens machst du was Spannenderes und zweitens hast du ein deutlich, sag ich mal, geringeres Risiko irgendwo. Zumindest wenn du es langfristig machst. Ich meine, Dungeon Drops sind natürlich auch riskant, aber um 100 Mio die Stunde mit Dungeons zu verdienen, reicht es auch, wenn du Oris droppst. Dafür müssen keine krassen Drops kommen und Oris und so droppen dann schon häufig genug, dass du sagen kannst, naja, das kann man schon... Also das ist durchschnittlich pro Stunde oder whatever schon drin, locker. Und das wollte ich letztendlich einfach nur sagen. Also es ist traurig, weil vor allem, wenn die Met-Preise wieder sinken, dann ist es vor allem für High-Level-Spieler, die halt auch andere Optionen haben, definitiv schlecht, weil es, wie gesagt, es ist langweilig. Kaum einer, außer King Clarenbergo vielleicht, kaum einer macht Catcher-Farmen gerne. Ich glaube das einfach nicht. Also, ich kann mir vorstellen, also am Anfang von Fly Universe war es so, dass Leute es so gemacht haben, daheim haben sie gegrindet. Und wenn sie auf der Arbeit waren oder irgendwo, wo sie halt mal einfach nur rumsaßen und gar nichts gemacht haben, haben sie das Handy rausgeholt und haben dann Catcher gefarmt. So, in der absoluten Hype-Phase von Fly Universe bei Release damals. Da haben die Leute das so gemacht, so, ja gut, ich kann jetzt gerade eh nicht leveln, ich kann gerade eh nicht mit 2 Chars online gehen oder whatever. Dann farme ich halt wenigstens ein paar Catcher. Ich brauche eh ein paar Materials oder ich brauche Geld. Irgendwie so. Okay, das lasse ich mir auf jeden Fall eingehen. Ja, so als Lückenfüller, wenn man, wie gesagt, unterwegs ist. Ich meine, das ist ja einer der Vorteile von Fly Universe, dass man sich auch unterwegs mal schnell einloggen kann und so Kleinigkeiten erledigen kann. Ist ja schön und gut, aber davon reden wir ja nicht. Wir reden ja wirklich von Farmen. Also am PC sitzen und aktiv nichts anderes zu machen. Ich meine, klar, du kannst nebenbei eine Serie oder einen Stream laufen lassen, aber das Catcher-Farm an sich ist ja trotzdem scheiße. Und das Geld ist absolut nicht sicher. Also anders als bei vielen anderen Dingen in Flive ist die Kohle absolut nicht sicher. Da du, wie gesagt, nicht weißt, wie viel Konkurrenz hast du an dem Tag und so. Und dann sind ja die Mets historisch betrachtet auch extremen Schwankungen unterzogen. Also ja,
Die hatten jetzt eine extreme Hype-Phase oder eine extreme Hochphase nach dem Update. Das ist ja aber auch schon wieder gut abgeklungen. Ich glaube, die sind jetzt schon wieder bei unter 10k. Oder zumindest habe ich letztens mal welche gesehen für unter 10k. Keine Ahnung, wie es jetzt heute aussehen würde. Beziehungsweise habe ich selber welche unter 10k gekauft vor 2-3 Wochen. Und ja, also das ist im Endeffekt das, was ich damit sagen wollte. Natürlich, wenn man jetzt gar keine anderen Optionen hat, dann kann man schon mal ein paar Catcher farmen, um sich zum Beispiel ein CS-Pad zu verdienen. Dass man sagt, man levelt jeden Tag 1-2 Stunden und dann macht man noch eine halbe Stunde Catcher oder so, weil man halt zum Beispiel noch nicht mal ein CS-Pad hat oder so. Sage ich gar nichts gegen, grundsätzlich. Aber rein objektiv gesehen ist es halt einfach die Kombination aus, du machst etwas, das dir zu 99% wahrscheinlich keinen Spaß macht, weil wie gesagt, Catcher-Farm ist einfach stinklangweilig. Also das ist einfach objektiv öde. Daran kann gar nichts spannend sein für irgendjemanden. Ja, und ehrlich gesagt, vor allem nicht für Low-Level-Spieler, die auch noch einen Catcher töten in 30 Sekunden. High-Level-Spieler one-shotten die Viecher zumindest. Da kannst du sagen, okay, die Catcher-Killzeit, das ist wirklich vom Tisch, die ist 0. Du hast also nur die Flug- und Einsammelzeit. Oder die Such- und Einsammelzeit. Aber bei Low-Level-Spielern ist es ja sogar noch so, dass die auch noch zwischen 10 und 30 Sekunden brauchen, um so ein Vieh überhaupt zu killen. Da kommt das auch noch dazu. Und, ja, wie gesagt, also ich bin davon einfach nicht so überzeugt und Gutes mit dem Material, Farmer, Bots ist dann natürlich noch so eine Sache, die dich eher demotiviert, wenn du sowas siehst. Ja, wo man halt auch sagen kann, naja klar, es zu ignorieren bringt jetzt auch nicht unbedingt was, aber sich aktiv damit zu konfrontieren halt irgendwie auch nicht. Die motiviert dich dann auch irgendwie mehr, als dass es dich irgendwie weiterbringt, denke ich. So sind so meine Takes, was das angeht. Also, ach, jetzt ist der Violet wieder da. War ja klar, wenn wir später Dailies machen, ist er wieder tot. Ja. Im Endeffekt muss es jeder selber wissen, wie immer. Aber für mich sprechen einfach sehr wenige Argumente dafür. Und viele dagegen. Aber kann ja jeder machen, was er will. Außerdem, so objektiv bin ich in meinen Penya-Verdienen-Videos, also zumindest was die Möglichkeiten angeht. Also ich erwähne es auf jeden Fall. Es ist jetzt nicht so, dass ich das dann totschweige, weil ich es nicht mag. Aber wie gesagt, die Nachteile überwiegen die Vorteile, meiner Meinung nach. Was ich am schlimmsten finde an sowas wie Catcher Farm ist tatsächlich auch für Anfänger, dass sie halt stehen bleiben. Also du machst halt wirklich nichts. Du kriegst ja auch gar keine XP und so. Ich meine, gut, du kannst noch Violets nebenbei töten. Ja, wenn du welche siehst und sie schaffst. Mein Anfänger wahrscheinlich nicht in dem Levelbereich ist, wo er dann schon hunderte Violets töten könnte, wenn er sie sehen würde. Aber, ja.